Dusse, weil es eigentlich grossteils ein schöner Tag ist. Und so werde ich heute eure Fragen beantworten. Ich habe aber vor 2, 3 Tagen habe ich euch gesagt, dass ihr Fragen mir über Insta, Snapchat und Müsli schreiben solltet. Und das haben wir auch gemacht. Es sind nicht so viele Fragen gekommen. Aber Hauptsache, ich bekomme Fragen, weil sonst könnte ich das Video nicht machen. Und so werde ich heute, wie gesagt, eure Fragen beantworten und ja. Weil ich mein Handy aber nicht habe und ich jetzt alles auf dem Laptop machen, weil mein Laptop ist unten. Da ist er. Und die Sachen hier beantworten. Dann legen wir los und let's go. Und zwar fange ich jetzt mal mit der ersten Frage an. Und zwar sind die ersten Fragen von Insta. Wenn ihr es im Internet gesehen habt, dort stehen all meine sozialen Medien. Und zwar ist die eine Frage gewesen: Was ist deine Lieblingsserie? Und zwar habe ich eine Lieblingsserie, ja, das habe ich erstmal, ja. Und zwar ist die Soluna. Wenn ihr es noch nicht kennt, hier zeige ich einen kleinen Ausschnitt von dieser Serie. Ich hatte einen sehr schönen Traum. Papa! Ich bin Sol Benson. Geboren in dieser Villa. Hier ist meine Geschichte. Leute, da ist sie! Ahora sale el sol para mí. Ich habe so lange in der Villa gelebt, ohne zu wissen, dass ich dort geboren wurde. Das ist nicht einfach. Es ist alles ein bisschen viel auf einmal, stimmt's? Ja. Hast du es denn nicht satt, immer nur die Gute zu spielen? Wie bitte? Ich werde dir was sagen, Cousine. Pass lieber auf. In dieser Familie wurden so viele Lügen erzählt, dass ich nicht mehr weiß, was wahr ist und was nicht. Solltest dich darüber freuen, anstatt dich so zu verhalten. Stimmt was nicht, Simon? Hast du Angst zu akzeptieren, dass dir jemand wie ich gefällt? Jetzt wird's spannend. Du und ich. Wir werden diesen Loser mal so richtig die Feier ruinieren. Was hat die hier zu suchen? Ich bin gekommen, um zu bleiben. Euer Team existiert nicht mehr. Hier gibt es nur noch das Team der Red Sharks. Was? Die Bahn gehört uns. Wir haben keine Bahn. Ramiro wechselt zu den Red Sharks. Was kommt noch? Ich verlasse das Roller. Bitte geh nicht weg, ja? Du kannst nicht leugnen, dass zwischen uns immer noch was ist. Was zwischen uns beiden passiert ist, gehört der Vergangenheit an, Matteo. Ich muss sie jetzt ein für alle Mal vergessen. Du musst nach vorn sehen. Und wie bitte soll ich das anstellen? Ist das wohl das Ende von Luteo? Quédate un momento, di que sí, porque al fin entendí que si no ya te perdí. Soy Luna, die neuen Folgen. Ab 23. Juli, immer Montag bis Freitag, 19:20 Uhr im Disney Channel. Dann, ja. Dann, was sind deine Hobbys? Hobbys habe ich, glaub, schon in meinem ersten Video erzählt. Und zwar sind das Gitarre spielen. Gitarre spielen, dann Hip-Hop tanzen, das mache ich dreimal in der Woche. Und Laring, genau. Und ja. Dann, was habe ich für ein Handy? Ich habe das Samsung S9. Und das ist das neueste Samsung bis jetzt. Und ich bin sehr stolz über das, weil es hat mir die gute Kamera. Jetzt mache ich ein bisschen Werbung, hey, peace, let's. Und ich finde die Kamera sehr gut. Es hat auch gute Größe und so. Ich kann Werbung machen. Ich bekomme auch kein Geld dafür, dass ich das jetzt sage. Und meine Schwester tut jetzt gerade Fernsehen schauen. Lola, die ist da unten. Man sieht sie nicht, weil die Kamera zu gut ist. Und eben, ja, das hat die Handy und ich kann es vielleicht im nächsten Video oder du einfach mal ein Bild zeigen, oder was sie für Aufnahmen macht. Und dann kommt die nächste Frage, und zwar: In welche Länder würdest du gerne anreisen? Ich würde halt gerne noch nach Amerika, das gehen wir ja auch. Wie die ganze Familie, wenn ich dann 16 bin. Weil ich mir halt das wünsche, weil ich bin ja vor einem Jahr, oder mehr jetzt als ein Jahr, April ist es, Bin ich eben nach Mexiko gegangen mit der ganzen Klasse. Und das ist auch das Bändeli. Das ist das Hodela-Bändeli, das ich jetzt immer noch habe. Weil Mexiko hat mich so fasziniert von der Kultur, das habe ich auch schon mal gesagt beim anderen Fragen-Antworten-Video. Und dann würde ich gerne mal auf eine Insel gehen, Hawaii oder so, das wäre auch sehr interessant. Und ja, in welchen Ländern bin ich schon gesehen? Und zwar bin ich schon mal in der Türkei gesehen, da bin wir jetzt eigentlich, also wir bis jetzt jedes Jahr angegangen. Dann Mexiko, dann, ja, wie gesagt, habe ich einfach erzählt. Dann Schweiz, weil ich hier lebe. Deutschland, weil wir gehen manchmal hier einkaufen oder in den Europapark gehen. Und dann Frankreich, weil wir dort auf den Flughafen gehen. Aber haben noch nie wirklich Ferien da gemacht. Dann Italien, gehen wir auch manchmal dort hin. Ich habe jetzt Nähe vom Tessin und dort ein bisschen shoppen. Hier in Ponte Tresa und ja. Wie findest du den Song Sextape von Katja Krasavice? Ich glaube, ich habe es richtig ausgesprochen. Ich finde ihn eigentlich gut. Jedenfalls besser als das Lied von Bibi, Bibis Beauty Palace. Kein Diss an sie, aber ich finde, sie hat halt schon eine gute Stimme, aber nicht so wow. Das Musikvideo finde ich diesmal nicht gut. Okay, alle anderen Musikvideos sind auch nicht so gut gewesen, aber wo bin ich gesehen? Sind auch nicht so gut gewesen, aber trotzdem finde ich es ein Mix. Ich finde eigentlich alle ihre Musik eigentlich noch gut. Aber ja, ich glaube, ich verstehe, was sie meinen. Wer sind deine BFFs? Und zwar, es ist das ein Mädchen, das ich vor einem Jahr, am 14. August, kennengelernt habe. Sie heißt Loros. Aber weiter sage ich nichts. Und dann kennt ein anderes Mädchen, das ich seit dem Kindergarten kenne, ja, ersten Kindergarten. Aber dort haben wir es noch nicht wirklich gut gehabt, aber erst so gegen Schule oder zweite Kindergartenjahr haben wir dann eine Freundschaft aufgebaut. Und sie heißt Bianca. Nein, ich meine nicht Bianca, ihr wisst, sondern dann war eine andere Frage, hast du ein Ziel für dein Leben? Ich glaube, das hat eigentlich jeder. Und zwar war das einfach, dass man einen guten Job hat, dass man eine tolle Familie kann gründen kann, dass man Glück hat im Leben. Aber das geht halt nicht so einfach, braucht Zeit. Lala! Also sie macht immer das Netz, sie tut immer... Das Netz ist immer meistens hallo, zu und dann geht sie mit der Nase, steckt sie das so rein und dann geht sie mit der Nase durch und drückt sich durch. Dann denke ich mir so, Hund, wie gescheit bist du? Dann, ja, das habe ich gesagt, dann kommen wir zu den Fragen von Snapchat. Dann war eine Frage, ja, wann hast du Geburtstag? Ich habe am 15. April 2004. Oder bin ich dort geboren, sage ich mal so. Aber das habe ich auch beim ersten Video gesagt. Schaut trotzdem mal vorbei. Da oben auf dem i steht, oder da. Das ist so schwierig, ich kenne mich immer noch nicht aus. Dann kommen wir zu der Frage für Müskli. Und zwar ist auch die gleiche Frage, die ich in welcher Stadt noch ich gesehen bin. Dann ist eine andere Frage gesehen, wie geht es der Lola? In der Lola geht es sehr gut. Sie hat sehr viel Spaß heute hier, fühlt sich eigentlich immer noch mega wohl hier, wird einfach immer wie grösser. Okay, jetzt nicht mehr, aber sie ist jetzt 48 cm groß. Nein, 51. Mit bis zur Schulter ist doch vier. 51. Wir haben sie letztes Mal gemessen. Bis zur Schulter oder bis zum Kopf? Bis zur Schulter. No way. Doch. Okay. Meine Schwester hat gerade gesagt, sie hat es, glaube ich, auch gerade mitbekommen. Sie hat bis zur Schulter hat sie jetzt 51 cm und der Kopf ist noch irgendwie 10 cm so oder mehr. 15. Und ja, sie fühlt sich sehr wohl da. Dann hat sie, die das geschrieben hat, hat Musical.ly und ist dort sehr berühmt und sie macht halt sehr viele Tiervideos. Sie heißt da drauf My_Sweet Animals. Ich tue es hier einblenden und geht dort mal drauf schauen auf TikTok oder Musical.ly. Was sagt ihr? Sagt ihr TikTok oder Musical.ly? Den hier oben abstimmen, was ihr besser findet, TikTok oder Musical.ly. Würde mich sehr interessieren. Und man hat auch Insta. Könnt ihr auch dort folgen, da wird es auch eingeblendet. Und ja, das war's mit dem Video und ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Dann war's mit dem Video und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Schreibt immer Videoideen in den Kommentaren. Und ja, geht auf mir das letzte Video, weil das wird nachher dann eingeblendet. Und abonniert meinen Kanal, lasst ein Like da, wenn es auch gefallen hat. Und dann war's mit dem Video und tschüss! Say